Die 56-jährige Christian Eben hat ein Biwet Leben voller Freude, erfolgend wenig bekannter Geheimnis hinter sich. All talentiert Sänger fasziniert sie das Publikum mit ihrer einzigartigen Stimme und ihrem fesselnden Auftrittsstil. Musik ist Christian große Leidenschaft, doch ihrer beruflicher Werdegang verlief nicht immer eitel Sonnenschein. Schon in ihren Anfängen in der Unterhaltungsbranche müsst sie viele Herausforderungen meistern, sich einen Namen zu machen. Oftmals fiel ihr schwer, ihren Musikstil dem Geschmack des Publikums anzupassen. Doch trotz aller Höhen und Tiefen blieb sie ihrem eingeschlagenen Weg treu. Jahrelanger Erfolg brachte Christian Eben Ruhm und Anerkennung in der Fachwelt. Sie hat die Gelegenheit, mit vielen talentierten Künstlern zusammenzuarbeiten, an großen Musikprogrammen teilzunehmen und einen starken Eindruck in den Herzen ihrer Fans zu hinterlassen. Gab jedoch Zeiten, in denen ihre Karriere stürmisch war. Veränderungen auf dem Musikmarkt zwangen sie dazu, ständig nach ihrem Platz zu suchen. Gab Zeiten, in denen sie sich unsicher fühlte und sich fragte, ob sie noch die Kraft hat, weiter ihren Beitrag zu leisten. Doch ihre Leidenschaft erlosch nie und half ihr schwer, all Schwierigkeiten zu überwinden. Neben ihrer Karriere ist auch das Privatleben von Christian Eben voller Emotionen. Sie hat wunderschöne Liebesbeziehungen, aber auch einige Verletzungen. Für sie ist die Ehe und die Liebe eine lange Reise, auf der sie lernen zu lieben und auch die Dinge zu akzeptieren, die nicht geändert werden können. In schwierigen Zeiten ist ihre Familie immer eine starke Stütze für sie. Ihren Angehörigen war klar, dass sie trotz ihrer starken Erscheinung tief in ihrem Inneren eine Traurigkeit in sich trug, von der nur wenig wussten. Gab Dinge, die sie nie mit jemandem teilt, Schmerzen, die nur sie verstand. Mit 56 Jahren bewahrt sich Christian Eben immer noch ihre Leidenschaft für Musik und das Leben. Sie verfolgt weiter ihre Leidenschaft und ließ sich weder vom Alter noch von Herausforderungen entmutigen. Ihre Familie hat sie auf jedem Schritt ihres Weges unterstützt und das ist die größte Quelle der Ermutigung, die ihr hilft, weiterzumachen. Die Traurigkeit der Vergangenheit ist vielleicht noch da, aber sie hat gelernt, damit zu leben und sie in Motivation zu verwandeln, nach vorn zu schauen. Ihr Leben war trotz seiner Höhen und Tiefen immer vom Licht des Glaubens und der Widerstandsfähigkeit erfüllt. Christian Ebens bewegte Karriere und Höhen und Tiefen in der Liebe machen ihr Leben zu einer unvergesslichen Reise. Sie ist für ihre unverwechselbare Stimme und ihr unermüdliches Engagement für die Musik bekannt. Erfolgreich zu sein, müsste Christian Eben jedoch viele Herausforderungen bewältigen, vom Wettbewerb in der Unterhaltungsbranche bis hin zu schwierigen Zeiten, als sich die Musiktrends änderten. Ihr beruflicher Werdegang verlief nicht immer rosig und sie musste viele Rückschläge hinnehmen, die sie orientierungslos zurückließen. Auch in der Liebe verlief für Christian Eben nicht rund. Sie hat leidenschaftlich Beziehungen erlebt, aber auch Beziehungen voller Traurigkeit. In ihren jüngeren Jahren liebte und vertraut sie, aber manchmal war sie verletzt, wenn Beziehungen nicht wie erwartet endeten. Sie verlor jedoch nie den Glauben an die Liebe und oft auf eine dauerhaft, verständnisvolle Beziehung. Trotz ihrer einsamen Moment widmet sich Christian Eben weiter der Kunst und die Musik zu mancher ihrer Seele werden. Die Höhen und Tiefen der Liebe haben sie reifer gemacht und sie hat gelernt, die schönen Momente im Leben zu schätzen. Mit 56 Jahren versteht sie, das Glück nicht nur aus Liebe, sondern auch aus Leidenschaft und Hingabe für das Publikum entsteht. Obwohl das Leben für Christian Eben sowohl beruflich als auch privat Höhen und Tiefen mit sich brachte, ließ sie sich von den Schwierigkeiten nie unterkriegen. Sie versteht, dass das Leben eine Reihe von Herausforderungen darstellt und dass jeder Schritt, den sie unternimmt,
Widerstandsfähigkeit, Entschlossenheit und Vertrauen in die Zukunft, sich brun. Christian Carrière hat ihre glorreichen Moment, als sie durch ihre emotionalen Lieder vom Publikum akzeptiert und geliebt wird. Doch dann müsst sie sich, wie de andere Künstler auch, den veränderten Zeiten stellen. Musiktrends ändern sich, der Geschmack des Publikum ändert sich und neue Künstler tauchen auf und bringen ein frisch Well mit sich. Gab Zeiten, in denen sie sich zurückgelassen fühlt, in denen die Lieder, die einst für Aufsehen sorgten, nicht mehr so oft erwähnt wurden wie früher. Christian hat ihre Leidenschaft jedoch nie aufgegeben. Sie travaillter achien auf ihre eigene Weise zur Musik bei, auch wenn sie nicht mehr auf großen Bühnen steht oder häufig im Fernsehen auftritt. Für sie geht bei der Musik nicht nur Ruhm, sondern auch darum, ihre Emotionen auszudrücken und ihre Geschichten und Gefühle mit Menschen zu teilen, die ihre Stimme wirklich lieben und schätzen. Auch in der Liebe hat Christian Glück und Lederlet. Sie liebte, opferte sich auf und verletzte. Gibt Beziehungen, die scheinbar ewig halten, dann aber im Bedauern enden. Doch statt sich von der Traurigkeit überwältigen zu lassen, beschloss sie, aus ihren Fehlern zu lernen und die guten Erinnerungen zu bewahren. Sie versteht, dass nichts von Dauer ist und die Liebe auch nicht, manchmal ist nur eine Reise, auf der man eine Welle zusammen ist und dann in zwei verschiedene Richtungen geht. Die Familie war schon immer ein wichtig Säule im Leben von Christian Eben. Sie waren Zeugen ihrer Höhen und Tiefen. Sie verstehen, dass hinter dem Bild einer starken Künstlerin eine Frau steckt, die auch ihre eigenen Sorgen, einsamen Momente und unerfüllten Träume hat. Deshalb sind sie immer für sie da, ermutigen sie und erinnern sie daran, dass sie immer geliebt wird, egal, was im Leben passiert. Mit 56 Jahren ist Christian nicht mehr so verträumt wie am Anfang, aber ihre Leidenschaft und Begeisterung für die Kunst hat sie sich bewahrt. Sie jaget nicht länger dem Ruhm hinterher, sondern entscheidet sich für ein friedlicher Leben und genießt jeden Augenblick mit ihrer Familie und ihren Lieben. Jetzt sind sie nicht mehr, den Gipfel zu erobern, sondern mit Gleichgesinnten in Kontakt zu treten, mit Menschen, die sie wirklich lieben und verstehen. Auch wenn das Leben viele Herausforderungen mit sich brachte, hat Christian Eben nie den Glauben an die Zukunft verloren. Sie weiß, dass jede Tagen neue Gelegenheit ist, wohl zu leben, zu lieben und ihre eigene Geschichte weiterzuschreiben. Und egal, wie viele Höhen und Tiefen sie durchgemacht hat, sie hält immer den Kopf hoch und geht mit einem Lächeln im Gesicht voran, weil sie versteht, dass es sich lohnt, jeden Moment des Lebens zu genießen. Christian Eben ist sich bewusst, dass das Alter kein Hindernis darstellt, sondern vielmehr ein Beweis für ihre Erfahrungen und die wertvollen Lektionen, die sie im Leben gelehrt hat. Sie ist nicht mehr das lebhaft junge Mädchen aus ihren frühen Berufsjahren, aber in ihrer Seele ist sie immer noch eine Frau, die das Leben liebt, voller Enthusiasmus ist und immer nach der wahren Bedeutung des Glücks sucht. Rückblickend wäre Christian nichts, ihrer Reisen weckt unvergessliche Erinnerungen. Die Momente auf einer hell erleuchteten Bühne, die ruhigen Augenblick im Studio, wenn nur sie und die Musik da waren, oder die Zeiten, in denen sie über einen gekündigten Vertrag wand, all das waren unverzichtbar Teil ihres Lebens. Erfolg helfen ihr, sich durchzusetzen, aber es sind Misserfolge, die sie reifer machen, ihr ein besser Selbstverständnis verleihen und sie schätzen lassen, was sie hat. Die Liebe zu Christian war nie einfach. Obwohl sie jemanden sehr geliebt und ihr ganz Vertrauen geschenkt hat, müsst sie manchmal akzeptieren, dass nicht alle Beziehungen ein Happy End haben. Sie erlebte Einsamkeit, in denen ihr Herz noch keinen wirklichen Halt gefunden hat. Doch statt zu leiden, entschied sie sich, weiter zu leben,
das Leben auf ihre Weise zu genießen und ihre Zeit mit Dingen zu verbringen, die sie glücklich machen, ohne von irgendjemandem abhängig zu sein. Die Familie war für Christian immer die größte Quelle der Ermutigung. Sie sahen, wie sie nach einem Sturz wieder aufstand, und verstanden die Traurigkeit, die sie auf der Bühne hinter ihrem strahlenden Lächeln verbarg. Sie wissen, dass sie, egal wie sehr sie sich bemüht, manchmal eine Schulter zum Anlehnen und eine Hand zum Halten braucht, wenn das Leben zu hart wird. Und dank ihnen hat sie immer die Motivation, weiter zu machen und vor den Herausforderungen des Lebens niemals aufzuschben. Mi 56 sucht Christian keinen Glamour mehr. Sie schätzte die kleinen Freuden, die friedlichen Momente, die Jascher vorher nie aufgefallen waren. Ein Morgen, an dem man mit sanftem Sonnenlicht durch das Fenster aufwacht, ein Gespräch mit einem geliebten Menschen oder einfach ein altes Lied, das schöne Erinnerungen weckt, all das wird verwoller denke. Sie versteht, dass Glück nicht so weites oder kompliziert ist. Geht Jascher nicht Ruhm oder Anerkennung durch andere, sondern darum, wie sie Jascher Leben sieht. Früher sehnte sie sich nach öffentlicher Liebe und danach, auf großen Bühnen zu stehen, doch jetzt möchte sie nur noch ein friedliches Leben, in dem sie sich selbst sein kann, ohne irgendwelchen Erwartungen hinterherlaufen zu müssen. So schimmer die Zukunft brin, Christian Eben wird weiter aschien jeden Tagin wollen Zügen genießen, das tun, was sie liebet, und die Menschen wertschätzen, die sie lieben. Sie versucht nicht mehr, in der Ferne nach etwas zu suchen, weil sie versteht, dass all, was sie braucht, wäre in ihrem Herzen ist. Und für ein Frau wie sie, die so viel Höhen und Tiefen erlebt hat, ist das verwollst. Sie versteht jedoch auch, dass nichts von dort ist. Ihre Gesangskarriere ist nicht mehr auf dem Höhepunkt der Jahre zuvor. Die Bühnenlichter sind verbla, aber was sie Jascher geblieben ist ihre grenzenlose Liebe zur Kunst. Sie strebt nicht mehr nach neuen Höhen oder versucht, irgendetwas zu beweisen. Stattdessen genießt sie jeden Moment auf der Bühne, sei eine kleine Show oder einfach nur das Singen für diejenigen. But my guess is in the near future we'll see more and more ways to adapt the content, which is much more face-to-face nowadays, into a much more virtual approach of learning. And I think the way universities have been structuring that curriculum is easily transposable into a flexible learning approach. I mean, with technology, we've seen like so many ways of approaching learning and teaching, from purely face-to-face to hybrid, like to fully online to asynchronous learning and so on, that there is ways and rooms for universities to rethink the way they do actually propose and engage their students and offer them something which is much more relevant for them. Right, thank you. Yeah, okay, I'm not quite sure what's going on with Paul. We've got some technical difficulties or not. So perhaps we move on to the next slide and yeah, we'll sure. Come back to that. So student career pathway are top of mind. So financial challenges and anxiety about future are common among students. Unfortunately, the pandemic has only heightened these concerns, increasing economic woes and uncertainty. Students are looking even more towards higher education universities to prepare them for careers. So student employability has always been a whole time of high importance in Europe, to such an extent that most universities require students to validate at least work experience during their studies in the form of an earned credit to be allowed to graduate. As such, students' employability is not only a crucial criterion to attract the best students and improving in the rankings, but represents a governmental incentive for universities to redouble their efforts to integrate graduates into the labor market. Therefore, students pay great attention to their career prospects. Unsurprisingly, 49% of them consider the latter to be a determining factor in their decision whether or not to enroll at a university,
And this is even before academic orientation at some point. 30% of them are actually asking for more connections with employers. Students want universities to introduce them to employers matching their career interests. As such, more attention needs to be paid to internships, service learning options, and towards creating more support mechanisms. And obviously, connecting virtually students with employer and alumni can greatly help to get ahead in the job world. So 29% of them are asking for more online one-to-one advising. Nowadays, personal coaching, guidance on where to